Hallo, heute ist Samstag, der 21. August 2021. Willkommen zurück auf der Couch. In den vergangenen Videos habe ich mich ja langsam vorangetastet, welche Leute denn bei einer Gruppentherapie so anwesend sind, also die anderen KlientInnen und die TherapeutInnen, und wie das so ist, das erste Mal in so einer Gruppe zu sitzen, wie das überhaupt funktioniert und so weiter. Davon sprach ich letztes Mal auch. Nun will ich einen Schritt weitergehen. Ganz am Anfang hatte ich euch ja erzählt, wie die Sitzungen bei uns so ablaufen. Alle setzen sich im Kreis hin und dann kommt erstmal Schweigen. Das dauert meist ein paar Sekunden, kann aber auch mal mehrere Minuten anhalten. Wer immer dann zuerst etwas erzählt, bekommt die Aufmerksamkeit der ganzen Gruppe. Es geht also nach diesem anfänglichen Schweigen um nichts Geringeres als darum, die gebündelte Aufmerksamkeit der gesamten Gruppe auf jemanden zu lenken. Was während dieses Schweigens in den Köpfen der TeilnehmerInnen so vor sich gehen könnte, ist zum Beispiel: Oh, ich hätte da etwas, was ich gerne erzählen würde, aber ich traue mich nicht. Die anderen sind ja auch noch da und deren Sachen sind vielleicht noch viel wichtiger als meine. Ich habe gerade nichts. Alles gut. Ob ich ein Thema habe? Pah, Hunderte. Wo soll ich nur anfangen? Mir brennt da etwas auf der Seele. Das muss jetzt unbedingt raus. Von all denen spricht jetzt wohl eher die letzte Person in der Reihe. Das ist anscheinend eine Person, die ein konkretes Thema bei sich selbst erfassen kann und die das auch als wichtig genug erachtet, um sich dafür jetzt den Raum zu nehmen. Aber es handelt sich dabei eher nicht um eine Person, die ihr Thema nicht genau benennen kann, weil es vielleicht auch einfach sehr viele Sachen auf einmal sind oder sie nicht richtig greifen kann, was eigentlich bei ihr los ist. Zu Wort kommt auch nicht die Person, deren Problem eher darin besteht, dass sie alles übel verdrängt, bis es plötzlich an anderer Stelle unerklärlicherweise wieder hervorbricht. Denn dieser Person sind ihre eigenen Schwierigkeiten ja noch nicht mal bewusst. Und es spricht auch nicht gerade die Person, die ihre Nöte notorisch herunterspielt, die davon überzeugt ist, dass es ja alles nur halb so wild ist, oder die denkt, dass das im Vergleich zu den anderen auch gar nicht so schlimm ist. Wer spricht, hat also nicht nur was mit dem Thema, sondern auch etwas damit zu tun, wie die TeilnehmerInnen so gestrickt sind. Das führt dazu, bei uns zumindest, dass manche Klienten häufiger sprechen und andere fast gar nicht. Das heutige Video hat übrigens mal wieder einen direkten Bezug zur toxischen Maskulinität, die ich ja ursprünglich mit diesen Psychotherapie-Videos in Angriff nehmen wollte. Die abgehärteten Selbstversorger, die fallen nämlich ganz klar in die Kategorie derjenigen, die in solch einem Gruppensetting wohl eher nicht zu Wort kommen. Sie spielen ihre Probleme eher herunter, weil starke Menschen kriegen ihr Leben alleine gebacken. In den vergangenen Analysevideos habe ich ja schon über die Philosophie aus dem Reich der toxischen Maskulinität schon gesprochen. Das Video dazu verlinke ich euch hier oben rechts in der Infoleiste. Beziehungsweise es sind eigentlich mehrere Videos. Ihre Tugend besteht darin, einen Mangel tapfer auszuhalten, anstatt herumzujammern und um Hilfe zu betteln. Herumjammern, das tun schließlich nur Weicheier. Oder sie sind schon derartige Meister im Verdrängen, dass sie nicht einmal mehr merken, wenn bei ihnen irgendein Problem vorliegt. Stattdessen sieht es für sie vielleicht so aus, als hätten alle anderen Menschen um sie herum einen Knall und sie selbst wären völlig normal. Auf diese Weise fallen sie in die Gruppe derjenigen Leute, die nicht sprechen, weil sie denken, sie hätten ja gar nichts Wichtiges mitzuteilen, was sie umtreibt. Es sei denn, sie brechen schlicht unter der überwältigenden Last ihrer Sorgen zusammen. Dann könnte es sein, dass es ihnen von einem zum anderen Tag so schlecht geht, dass sie gar nicht wissen, womit sie anfangen sollen. Und darum dann auch wieder nicht reden. Ihr seht also, Menschen mit dieser Grundphilosophie aus dem Reich der toxischen Maskulinität haben eine besondere Anfälligkeit dafür, bei einem Gruppensetting aus verschiedenen Gründen in den Hintergrund zu treten. Stattdessen hören sie denjenigen zu, die ihrem Leid immerhin so viel Bedeutung beimessen, dass sie es ansprechen und sich dafür auch den Raum nehmen. Damit verletzen diese aber eine wichtige Regel der toxisch-maskulinen Philosophie. Schmerzen kann man äußern, wenn der Tod unabwendbar ist oder man für andere zumindest schon halbtot aussieht. Dann ist Jammern okay. Vorausgesetzt, es geschieht leise und in gefasster Stimmlage. Wer Sarkasmus findet, darf ihn an die Dinos verfüttern. Ihr könnt euch also vorstellen, dass Leute mit so einer Einstellung die Redenden nur mit so einem stummen Vorwurf bedenken, der da sagt: Ich an deiner Stelle würde nicht so herumheulen. Kurzum ist es diese äußerst verächtliche Überzeugung, dass Leute durch lautes Herumgeheule ihre Probleme nur künstlich aufblasen, während wahre Helden tapfer ihr Schicksal ertragen und schweigen. Die Person, die spricht,
zieht also aus dieser Ecke der Gruppe Unmut auf sich. Sie nimmt ja nur Platz für die anderen weg, die gar nicht zu Wort kommen oder die noch nicht einmal stark genug sind, sich Sichtbarkeit zu verschaffen etc. Um diese Unwucht zu begradigen, wird von der sprechenden Person nun erwartet, damit endlich mal aufzuhören. Sie soll ihre Nöte nicht andauernd aussprechen, auch wenn ihr was auf dem Herzen liegt. Hör auf damit, du nervst. Eigentlich heißt das ja, sie soll sich verstellen. Nun habe ich aber in der letzten Stunde schon mal verraten, dass sich doch alle Teilnehmenden so einer Gruppe möglichst nicht verstellen sollen. Das bedeutet aber, so kann der Konflikt gar nicht gelöst werden, oder? Wenn also das Problem gar nicht bei der Person liegt, die sich Gehör verschafft, dann wird es doch nicht etwa bei den anderen liegen, die den Mund nicht aufkriegen? Doch, genau das heißt es. Denn was macht eine Person, die spricht und sich Gehör verschafft? Naja, sie achtet auf sich selbst, horcht auf ihr Befinden und bemerkt es, wenn sie eine Sache aus der Bahn wirft. Sie ist dann noch geübt genug mit ihren Gefühlen, um sagen zu können, was sie da gerade aus der Bahn geworfen hat, ob es Angst ist oder ob sie vielleicht Wut auf jemanden hat. Und vielleicht hat sie auch schon eine Idee, was das Ganze ausgelöst hat. Mit diesen Informationen meldet sie sich dann sofort und kümmert sich darum, dass es ihr besser geht. Und in einer Therapie bedeutet das eben, sie bezieht die Gruppe mit ein. Mit deren Hilfe kann sie dann hinterfragen, ob ihr Unwohlsein durch genau das ausgelöst wurde, was sie vermutet hat und wie denn die anderen das so sehen. Vielleicht finden die anderen ja noch irgendeine Sache, die die Person selbst gar nicht bemerkt hat und die ihr tatsächlich hilft, besser mit der Lage umzugehen. Aber vielleicht bestätigt ihr die Gruppe auch einfach genau das, was sie sich ohnehin schon gedacht hat. Und dann fühlt sie sich gestärkt und gleich viel stabiler. Das Problem wurde früh erkannt und bearbeitet, noch ehe es sich aufschaukeln konnte. Aber was macht eine Person, die still auf ihrem Stuhl hockt, nichts sagt, aber sich dann innerlich darüber ärgert, dass die anderen ihr andauernd die Ohren voll heulen? Ist diese Person mit ihrem Schweigen denn wirklich zufrieden? Scheinbar nicht, sonst würde es ihr ja nichts ausmachen, dass jemand anderes über ein Thema spricht, was diesen beschäftigt, aber sie selbst vielleicht nicht so interessant findet. Das heißt ja, die Person hat schon irgendetwas, womit sie sich lieber beschäftigen würde. Vielleicht etwas, was sie mehr betrifft und was sie deswegen auch spannender findet. Dinge, die auch etwas mit ihr zu tun haben, direkt oder indirekt. Eigentlich steckt doch dahinter der Wunsch, dass sich die Gruppe einem ihrer Themen zuwenden soll. Nur sagen tut sie das nicht. Dass der Wunsch dann nicht erfüllt wird, muss uns nicht verwundern. Die anderen können ja schließlich keine Gedanken lesen. Und selbst wenn sie es könnten, letztlich ist jeder Teilnehmer seiner Selbstwillen wegen in der Therapie, nicht um andere zu versorgen. Auch wenn das manche Leute trotzdem machen, aber das ist ein anderes Thema. Das ach so tapfere Schweigen hilft der Person also gar nicht. Besser wäre es, wenn sie sich an genau der Person ein Beispiel nehmen würde, über die sie die ganze Zeit so die Nase rümpft. Würde sie reden, würde sie auch bekommen, was sie braucht. Erst ihr Schweigen lässt sie in genau der unbefriedigten Lage zurück, in der sie gerade steckt. Das Problem ist also eher das Schweigen, nicht das Reden. Zumindest alles in Maßen, ja. Wenn Menschen sich andauernd und bei wirklich jeder Sache an die Gruppe wenden, ist das auch schon wieder ein Zeichen, dass bei ihnen etwas nicht stimmt, aber das meine ich jetzt nicht. Warum nun eine Person sich so dagegen sträubt zu sprechen, das ist nun eine höchst individuelle Frage. Das muss natürlich ausführlich analysiert werden und dahinter können jetzt die mannigfaltigsten Gründe stecken. Da mich das Problem mit dem Schweigen selbst zufälligerweise auch betrifft, streue ich mal ein paar Inspirationen ein. Es könnte zum Beispiel sein, dass das Starksein einfach zum Teil der eigenen Identität geworden ist und einen höheren Wert repräsentiert als die Schwäche und die Abhängigkeit. In dem Fall würde der schweigende Einzelkämpfer nicht im Traum daran denken, sich genauso wehleidig in den eigenen Unpässlichkeiten zu suhlen, denn sonst würde er ja zu denen da unten gehören. Er ist aber doch hier oben. Und an der Stelle kann man dann ganz tief einsteigen, warum denn Stärke und Unabhängigkeit so einen wichtigen Stellenwert hat und mit so viel Anerkennung bedacht wird. Dabei wird es dann unweigerlich früher oder später auch um die eigene Vergangenheit gehen. Solche Analysestunden finde ich persönlich besonders spannend. Also sowas könnte zum Beispiel dahinter stecken: Ich schweige, weil Schweigen ist hier oben und Reden ist was für die da unten. Es könnte aber auch andersherum sein. Meine Themen sind einfach nicht so wichtig wie die der anderen. Also die Person hat schon etwas, was sie beschäftigt, aber sie vermutet einfach, dass die anderen noch mehr zu erzählen haben oder deren Themen einfach drängender oder wichtiger sind. Das ist so eine Sicht,
als wäre die Person selbst ein ganz kleiner, unwichtiger Nebendarsteller und die anderen richtige, vollwertige Menschen, deren Belange auch ernst genommen werden müssen. Auch das schreit förmlich nach einer schönen, aufschlussreichen Analysestunde. Jemand, der so von sich und anderen denkt, muss ja die Rolle des unwichtigen Nebendarstellers förmlich von Kindesbeinen an eingeatmet haben. Artverwandt dazu auch, vielleicht will die Person den anderen auch nicht zur Last fallen, sie mit bedrückenden Geschichten traurig machen oder ihnen irgendetwas abverlangen. Oder vielleicht wurde in der Gruppe auch schon einmal so ein Problem besprochen, wie die Person hat, und sie will die anderen nicht langweilen und nochmal ein Thema besprechen, was sie doch schon mal hatten. Das alles geht halt so in die Richtung, mein Interesse wird zurückgestellt zugunsten der anderen. Diejenigen, die nicht sprechen können, weil sie gar nicht wissen, wie sie es formulieren sollen oder die einfach keinen roten Faden für ihr Problem finden, die haben vielleicht einfach wenig Übung darin, Gefühle bei sich selbst überhaupt wahrzunehmen. Das könnte auch bei denjenigen zutreffen, die Meister im Verdrängen sind und gar nicht merken, wenn bei ihnen gerade ein akutes Problem vorliegt. Wer halt gelernt hat, seine eigenen Gefühle schnellstmöglich beiseite zu schieben, anstatt sie wahrzunehmen, der hat ganz wahrscheinlich auch Schwierigkeiten, sein Erleben irgendwie in Worte zu fassen oder es überhaupt zu bemerken. Das ist halt ganz spannend und ein wichtiges Thema für sich. Das will ich in einem späteren Video definitiv auch nochmal behandeln. Es könnte aber auch sein, dass eine Person sich nicht traut zu sprechen, weil sie befürchtet, von anderen negative Reaktionen zu erhalten. Insbesondere, wenn ein Gruppenmitglied vielleicht schon gezeigt hat, dass es um Aufmerksamkeit der Gruppe besonders erbittert kämpft. Wie zum Beispiel Jeanne d'Arc, die schon als Kind mit anderen Geschwistern um die Zuwendung ihrer Eltern streiten musste und dies in der Gruppe nun gnadenlos fortführt. Oder jemand hat Angst vor den negativen Reaktionen eines anderen Gruppenmitglieds. Vielleicht jemanden wie Diego, der diese ganze Einzelkämpferphilosophie ebenso mit Löffeln gefressen hat. Der hat sich in der Vergangenheit ja bereits mehrfach darüber lustig gemacht, wovor andere denn alles Angst haben. Und das ist jetzt sogar eine Befürchtung, die tatsächlich eintreten könnte. Also, wenn irgendjemand etwas erzählt, dann könnte Diego tatsächlich sich darüber lustig machen oder Jeanne d'Arc könnte dazwischen grätschen und versuchen, die Aufmerksamkeit wieder mehr auf sich zu ziehen. Um damit klarzukommen, muss man halt lernen, sich von anderen abgrenzen zu können. Ein Thema, mit dem ich mich vielleicht beim nächsten Mal beschäftigen will. Ach, so viele Themen hier, die ich noch besprechen könnte. Scheint also, als hätte ich noch gut zu tun in der nächsten Zeit. Hinter dem Schweigen können aber auch noch ganz andere Gründe stecken. Beispielsweise, dass sich eine Person viel mehr selbst im Gleichgewicht hält, indem sie immer zu den Schwächeren hilft und nicht so sehr Selbsthilfe in Anspruch nimmt. Quasi die Schwäche der anderen wird dazu genutzt, um sich selbst stärker zu fühlen. Und die Gründe für das Schweigen können auch noch ganz andere sein oder sogar mehrere. Wie so oft sind jetzt die eigentlichen Geschichten hinter dem Verhalten der Leute der Teil, der so eine Therapie erst richtig interessant macht. Und eben auch komplex. Unser Therapeut hat mal eine kluge Bemerkung gemacht, die ich euch so als generelle Idee mit auf den Weg geben möchte. Und zwar, egal was jetzt der Grund ist, warum eine Person es vorzieht zu schweigen, sie scheint in einen Konflikt zu geraten, wenn sie sprechen würde. Sei es ein äußerer Konflikt mit den anderen oder auch ein innerer Konflikt mit sich selbst. Dieser Konflikt wird durch ihr Schweigen aber mitnichten gelöst. Dieser unterschwellige Groll auf die Geschwätzigkeit der anderen beispielsweise, das ist auch ein Konflikt. Hier ist also rein gar nichts gelöst. Es geht vielmehr immer weiter so, bis es irgendwann komplett eskaliert. Schweigen sorgt also nur dafür, dass die Person diesen Konflikt allein mit sich selbst ausmacht. Und wenn es ihr nicht gelingt, das Problem zu lösen, dann schreitet die Eskalation einfach unausgesprochen voran. Indem sie es laut ausspricht, wird der Konflikt mit dem Rest der Gruppe geteilt und die anderen können darin irgendeine Rolle übernehmen oder sich zumindest irgendwie dazu positionieren. Und sie haben auch die Chance, bei der Lösung dieses Konflikts irgendwie mitzuwirken. Wer seinen Kram nur für sich behält, der verbaut sich halt diese Möglichkeit. Und noch eine persönliche Bemerkung von mir. Ich dachte früher immer, also früher im Sinne von vor der Therapie, dass Aushalten und Schweigen der schwere Weg ist. Bei jedem Wehwehchen zu Mama rennen und sich versorgen lassen, das ist der einfache Weg. Den Leuten, die in der Therapie viel über ihre eigenen inneren Vorgänge mitteilen, denen habe ich darum immer unterstellt, dass sie es sicher leicht machen würden. Ja, irgendwann haben die Therapeuten mich dann angesprochen und mich mal zum Erzählen eingeladen und danach war ich ganz schnell anderer Meinung. Das ist überhaupt nicht einfach, vor 11 Leuten zu sprechen.
Bei jedem Satz dachte ich, das würde gerade total bescheuert klingen, was ich da erzähle und überhaupt keinen Sinn ergeben. Und manchmal sollte ich beschreiben, was da so in mir vor sich ging und es kamen einfach keine Worte raus. Oder nur Gestammel. Halt nichts, was irgendwie Sinn ergibt. Weil es für mich halt selbst auch keinen Sinn ergeben hat. Da habt ihr es, wie leicht das ist, zu reden. Aber auch das ist jetzt der Vorteil einer Therapie. Es war halt nicht schlimm, dass ich nicht reden konnte oder manchmal keine Antworten hatte. Es war halt erstmal so und es gab einen Grund dafür oder mehrere Gründe. Für alle, die jetzt auch dieses Problem haben, für die gibt es deswegen einen kleinen Rettungsweg. Wenn ihr nicht darüber sprechen könnt, was in euch vor sich geht, dann fangt halt erstmal damit an, warum ihr nicht darüber sprechen könnt. Was ihr denkt, was dann passieren könnte oder auch, wo euer Hindernis liegt, wenn ihr das irgendwie fassen könnt. Das hilft dann den anderen auch besser zu verstehen, womit ihr denn so zu kämpfen habt. Manchmal können andere sogar dabei helfen, dem eigenen Problem irgendwie auf die Spur zu kommen. Wenn sie beispielsweise bestätigen, dass sie auch so etwas kennen, was ich beschreibe, dann komme ich mir auch schon gleich nicht mehr so bescheuert vor. Oder einmal ist es mir auch passiert, dass eine andere Teilnehmerin etwas beschrieben hat, wovor sie so Angst hat. Und auf einmal klang das für mich so vertraut. Da hat sie so im Vorbeigehen mal eben etwas aufgedeckt, was mich selbst auch beschäftigt und was mir aber noch verborgen lag. Die anderen können also die Angst vorm Sprechen durchaus hervorrufen. Sie können aber auch dabei helfen, diese Angst in Worte zu fassen oder ihr die Stirn zu bieten. Bei mir hat es sehr lange gedauert, bis ich mich getraut habe, zum ersten Mal eine Stunde zu eröffnen. Ich habe damals dieselbe Strategie benutzt wie an dem Tag, als ich mich bei meinen Eltern geoutet habe. Ich habe nämlich einfach einen Satz überlegt, mit dem ich starten will, oder besser noch ein Wort. Und dann musste dieser Satz oder dieses Wort nur noch aus meinem Mund fallen. Na los, spuck's aus. Puh. Wenn das geschafft ist, dann ist der Damm und damit das Schweigen erstmal gebrochen und dann lässt sich auch leichter weitersprechen. Das also zum Thema Sprechen in der Gruppe, dem Dreh- und Angelpunkt einer Psychotherapie. Ja, ich selbst habe mich jetzt schon als jemand aus der schweigsamen Truppe geoutet. Und wie ist es so mit euch? Hattet ihr damit auch Schwierigkeiten? Wenn ihr jedenfalls Erfahrungen zu diesem Thema zu teilen habt, dann schreibt sie gerne unten in die Kommentare. Oder wenn ihr keine Therapieerfahrungen habt, dann könnt ihr trotzdem in die Kommentare schreiben. Ist egal, ich lese mir jedenfalls gerne eure Rückmeldungen durch und das nächste Mal, denke ich, werde ich mir das Thema mit dem Abgrenzen vorknöpfen. Bis dahin verbleibe ich euch mit redseligen Grüßen, euer Kater Schnurz.